Machen wir es jetzt so wie im Arm, wenn nicht sicher bist, ob es einer von unseren Leuten ist, QE. Ja. Ja gut, wenn du am Boden Am liegst Boden. Und tot bist. Ja, der Zabel ist halt links, rechts. Ich weiß gar nicht ganz. Ja, AD, AD, AD. Musst nicht gerade gehen, chill. Hä? Okay, da ist ja jedem vorbei. Nee, nicht gecheckt. Aber wegen AD. AD, AD. Mein Gott, Rocker, AD, bin ich. AD. Mann, Oh. ey. Wieso habe ich. Ich bin so witzig, Sound. Mann. Und der Da schätzt ist niemand am nicht, ey. Schießen. Habt ihr gesehen? Das ist ein Video da, wo irgendjemand geschickt hat. 50 Leute haben auf einen geschossen, der die Pfanne voran hebt. Hebt alles. Nein! Ja, das habe ich gesehen. What? 50 Nice. Leute schießen auf eine Pfanne. Haben wir Flotzo gepusht? Das ist verdammt weit. Ja, schon hure weit. Aber können wir schon. Ja, ich würde sagen, blaue Markierung. Wo ist sie? Ja, ist ein bisschen close. Gerade runter. Aber easy, machen wir mal. Vielleicht gibt es auch Ja. einfach Instant Fight. Weil Loot Jetzt jetzt immer noch Gas. genug Loot. Das ist Ja. ja, easy. 3, 2, 1, go. Easy. Voll runterziehen. Warte noch schnell. So. Da ziehen auch zwei voll runter. So, hat der Malone fertig. Father Maloney. Furzt ihr auch gern? Ich bin ein Ich würde Befürworter, gerne Bohnen essen. Ich bin ein Befürworter von der Subventionierung von Furz und Schießen. Ich habe Jetzt keinen Plan, selber was du kommst. gesagt hast, aber es hat gut getönt. Also ich bin dafür. Meine Stimme hast. Unterschreibe ich so. Ja, du gehst nicht während dem Arbeiten schiessen und wirst dafür bezahlt. Ja, natürlich. Ist das nicht das, was du damit meinst? Ja, das, aber das Problem ist dadurch, dass ich früher oder später mein eigener Chef bin, zahle ich mich selber, das ist so wie wenn ich. Alter. Ja, das ist jetzt das Scheissprivileg dann. Ja, genau. Ja, okay, ja. Können wir da diese halten, oder sieht das? Ja, Ja, ich kann nur MP. Gehen Ja, jetzt habe ich auch auf, jetzt kann wir ich weiter unten. Schau jetzt, das geht jetzt in Ich kann noch Revolver-Shot. nicht Streams in der Rede. Ah, gesehen. Ah, Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Nein! Da kommt er sich genau. Zwei Hits. Zwei Hits hat er kassiert. Ist gerade da unten im Ja, ich versuche quasi. Pass auf, pass auf, pass auf, pass auf, du bist schon auf. Ja. Aber er sieht mich eben nicht jetzt gerade. Doch, jetzt habe ich ihn gerade kurz gesehen. Wo ist er? Gelb? Da, knockt! Oh, nice. Er Revolver. Schießt einen anderen? Also, ich kann Der Vega. Ja. Sorry. Ja, Gelb okay. markiert. Ja. Der anderen Häuser Götz haben ist sie jetzt schon. sogar fein gewesen. Hey. Richtig Ja, Watermelon-Geschmack. Der ist jetzt richtig gut gewesen. Hey. AK will niemand in dem Fall. Ja, sicher. Ich habe noch eine. Ja, Wo bist da ist du? Aber sie. Bei mir. Schon? das Ohr vibriert wieder. Das Ohr. Ich habe das ab und zu, dass ich mein Trommelfell anfängt so komisch rumzuzucken. Okay. Okay. Ist das ein Tinnitus oder so? Was ist ja? Next Level Tinnitus. Ich will ja nicht sagen, aber du solltest unbedingt mal zum Arzt. Ja, lass auf den Papi, musst unbedingt zum Arzt. Daddy. So Leuchtturm. Oh, warte mal. Nein, lieber zusammentreffen, weil ich sehe es schon, der Knut wird sterben sonst. Mi. Hey, ich denke nur an dich. Schnuggeputz. Oder wie sagst du deiner? Mäusebeintli. Mausebein. Oh, wow. Mausebein. Richtig sexy. Wer ist das Mausebein? Ja. Grrr, Mausebein. Dass du eine Freundin hast, wundert mich. Ja, mal, das wundert mich auch. Das wundert mich ehrlich gesagt auch ein bisschen. Es ist so. Wie viel zahlst Wenn, dann muss sie. Du? Ah ja, logisch. Ja, Also. laufen so. Sind alle Häuser geläutet hier? Rausgeläutet. Ja. Mehr oder weniger irgendwo liegt noch ein Westen umeinander. Ein Helm Ja, bräuchte ich. ich auch. Hey. Ich habe vorher auch lange gehabt, bis ich einen Helm geholt habe. Das Ding ist, weißt du, du denkst, ja, hole ich von einem. Aber wenn du Headshot drückst, ist der Ja, Helm dann weg. ist er noch weg. Ja, du darfst schon nicht so viele Headshots machen. Ja, gell, hey, ich bin zu gut in dem Game, ey, krass. Ey. Hast du gerade gefurzt? Was ist los? Ja, ein bisschen! Ein bisschen vorbei. Gut gemacht. Wir sollten öfters furzen und ein Zeichen setzen. Aber Also zum ich hätte Thema jetzt gedacht, eher Furzen. Wie Norden, oft aber- furzen ihr am Tag? Soll es gar Nie nicht. zählt im Fall. Nicht? Es ist unzählbar, by the way. Wenn es kommt, dann kommt's. Ja, genau, ja, ja, das, Lebensweisheit. Also, ihr habt euch damit abgefunden und ihr lebt jetzt damit so. Ja, sicher, plötzlich lässt es mal hinten raus. Ja, Alles du. Klar. Alles klar. Interesting. Weil ich habe sie eben aufbewahrt, weißt du. Ah, hast du so eine Furztüte? So eine Art, ja. Furzsammeltüte. Ein bisschen Geil. stinken. Ja, genau, ein bisschen stinken muss es. Türen offen hier. Jungs, oben Das ist Auto. Werbung. Ich sage nur Kebab, Eis rauchen und dann ist Party unten. Nein. Das fängt schon beim Energy Drink und bei der Ziege am Morgen. Stimmt am Morgen, ja. Zwei, ja. Damit alles rauslässt. Nein, das mache ich schon im Bett, wenn ich aufstehe. Das ist schon ich gemacht. Ba, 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 ba. Ja, und dann geht es ein bisschen länger und dann ist wieder gut. Das ist so, wenn Ah, man. da, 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 da. Oh, fucking hell! Zurückziehen, zurückziehen, ich habe dich im Blick genutzt, zurückziehen. Jawohl, Flashbang, Achtung, aus. Die Flanken? Ja, ich komme Oh, mit der dem ist, glaube Didi. ich, ein bisschen verklebt. Habt ihr ihn geknockt, gell? Oh shit, Red Oh, Zone, hast Red du ihn? Zone. Hast du ihn noch verwütscht? Ich habe nachgeschossen. Einer ist geknockt. Ich habe nur angeschossen. Okay, gut, easy. Nate Ja, da hinten ich laufe noch ein bisschen rundum. Ich habe keinen Blick da, Didi. Komm weiter Das rauf. ist keine Chance. Noch. Da werfen wir ein paar Nades hinterher. Sehr Ich schön. habe gar keine. Da bauen wir Rechts weiter. von uns sind eben Häuser. Wir sind da. Nate, Achtung, Knut, weg! Wow! Habe einen im Blick, Knut. In der Baum! Hani, Hani, Hani! Hinter dir, Knut. Noch einer hinter mir! Scheiße, er hat mich. Komm, wir Baum, Knut. Hani? Vega weg! Oh! Okay, ist gut. Ist noch einer? Ich weiß Ich es habe zwei nicht. Kills Oh, bekommen. oh. Nein, das. Jungs, Ja. verloren. Gehen wir schnell Ja, da wir hinten können ins Haus rein. wegfahren sonst. Ja, scheißegal. Da geht looten. Oh, der ist knapp gewesen. Wow! Der ist auch verdammt knapp gewesen. Komm mal Ja, wieder. easy. Abblicken und hoffen aufs Beste. Ja. Ah, ich bin ausgeknockt, shit. Ja. Das hab ich gar nicht gecheckt. Ah, merci. Ach, da ist sie. Rollt der Karre? Nein, er soll mehr rollen, Mann. Oh, jetzt wird er zurückgeschrieben. Ja, Nein, genau, nicht in den Stein, nicht in den Stein! Und rollt der Was Karre. willst du? Willst Sehr du schön. noch Ja, das ist fahren? schön Ablenkung, schau. Das ist perfekte Ablenkung. Wir sind genau in der Mitte, Leute. Wenn wir irgendwo Ah, nice hat sind er. in Deckung. Karre fährt, bitte nicht in den Baum, bitte nicht in den Baum. Ah, damn it. Also komm, gehen wir. Oh, von hinter uns, Auto. Töff. Wird beschossen, beschossen. Ja, von beiden Seiten wird jetzt abgeschossen. Der- Einer ist gerade am Airdrop. Von den Feinden. Was? Ja. Ja. Der hat gerade wieder gelootet. Ja. Im Baum. Ausgeknockt. Sehr schön. Und einer ist links den Berg aufgesickelt. Oh, ich sehe ihn im Dings liegt bei 195, aber früher ist es wahrscheinlich ein bisschen anders. Wahrscheinlich. Ja, hinter uns. Nordosten, ob uns. Fuck. Sehe nicht. Ich sage, Unter, ich sage, links. ich sage, er ist, Zwei, Ah, ja. zwei. Zwei hinter uns. Bin am Ja, Healen. Der geht Open Field habe ich umgebracht. Sehr schön. Ja, ich habe etwa 5 Sekunden. Ja. Nein, nicht einmal mehr. Nein. Bin tot. Warte, ja. Fuck. Er Wo hat ist- 49 und AK-Muni. Ja, also kommen wir langsam oben drauf, ja. Oh. Nice. Also vor euch ist einfach nur noch einer. Mit dir müsste einer sein. Ja, den habe ich schon gesehen. Nice. Wir müssen pushen jetzt. Really? Really? Gar keine Nähe fahren. Ausgeknockt. Ja, weil fast der andere kann ja noch sein irgendwo. Der Zone, müssen jetzt rein. Ja. Noch einer. Alter! Didi! Nice, Didi, nice! Oh! Drei haben auf mich geschossen. Ihr habt fast keine Muni mehr in der Skala. Ja, ich habe AK ausgeschossen. Was gar? Seht ihr meine Leichen und jetzt hat es 100 Schuss. Ja, für das keine Zeit gehabt. Ja, ich aber ich hab jetzt. genug. Ja, ich- Ah, gesehen. einen. Bügel zu deiner linken. Schon ausgeknockt lassen. Ja. Ja, aber er wird jetzt gekillt. Nö. 10 Sekunden, Didi, go. Open Field Ja, hinter abblicken. uns ist einer. Ich hab ihn gesehen. Okay. Killet euch, Mann. Oh, Flash. Ja. Ich bewege mich langsam zum Busch. Ah, ich sehe einen. Ja. Ja, gesehen. Rechte Seite, gell? Ja, den hole ich jetzt schnell. Ich hab Aim drauf, könnte man Headshot geben. 3, 2, 1, go. Gerade gemoved, ausgenommen. Ja, la, la. Ja. Meine Homeboys müssen kommen. Ich gehe zum Baum. Ich habe immer noch. Wer hat ihn geknockt? Du hast ihn geknockt, gell? Ja. Gut. Ist immer noch kein Kill. Hast du jetzt genadet? Ja. Ja. 10 Sekunden. Ich muss hier nachher abblicken. Du Zu musst dem weiter. Nein. Fuck! Das ist nur mal ein Team, in dem Fall, wenn die schießen. Ja. Ich muss hier abblicken, ich habe keine andere Wahl. Nicht mehr die, die viel bewegen? Ja, noch vier. Drei. Psch, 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 psch. Ich muss in die Zone rein. Perfekt. Ich bin da so open, Mann. Ja, ich bin extrem open, aber ich muss jetzt Risiko. Ja, nein, da hat es nicht mal schon einen Haufen Gras, wo mich drin verstecken. Noch fünf. Also noch drei. Ja, gerade da! Ich sehe einen. Hab Kill bekommen. Didi, es ist nur noch einer. Ja, ich flanke ihn, ich hab gehört. Geht das wohl bei mir sein? Wo bist du? Nächster Baum. Achtung, Nade out. Ich weiss, wo er ist. Wo? Bei mir. Er hat gerade etwas gerührt hier. Hinter dem Smoke ist er. Nein, ich hab ihn gesehen. Rechts von mir. Ausgeknockt. Ich sehe ihn nicht, ich sehe ihn nicht. Gerade rechts von mir. Gerade vor mir. In die Richtung, wo ich schaue, hinter dem Baum. Ah ja. Dem Baum. Aber die Zone kommt. Die Zone fickt ihn, die Zone fickt ihn. Versteck dich einfach, versteck dich. Jawohl! Oh, nein, nice. Woo! Easy win. Ah, cooler Match gewesen. Der wievielte Win mit vierter Höhe? Easy peasy lemon squeezy.